Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Molli die Baumeisterin! Kann ich dir helfen Molli? Pschsch! Oh! Oh! Edison, guck was du angestellt hast! Ich hab nur geniesst! Niesen wird davor noch erlaubt sein, oder? Jetzt muss ich nochmal anfangen! Oh! Ich helfe dir! Nein! Es ist mein Turm und du passt nicht genug auf! Ich bin Edison! Ich pass immer auf! Oh! Ha! Edison, hau ab! Nee! Dann bleib da ruhig sitzen und tu einfach gar nichts! Dein Turm ist langweilig! Ich türme viel besser! Hey Molli, Mumpitz! Mein Turm ist der Beste! Oh! Und Triu! Hihihi! Oh! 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 Entschuldigung. Du solltest jetzt wirklich abhauen, Edison. Verschwinde jetzt. Sofort. Nee, nee. Nee, nee, nee. Doch, doch. Doch, doch, doch. Nee. Nee, nee, nee. Du bist unliebenswürdig, Molly Monster. Oh, regnet das Bausteine? Oh. Nein, Molly macht ein Durcheinander. Wie eine kleine, brave Monsterin. Ich bin blitzig schnell und du fängst mich weg, Molly-Mondwitz. Oh. Edison, ist alles in Ordnung? Es ist die kleine Molly Monster mit Edison. Keine Sorge, Edison. Ich bin da. Ich bin ein dumm, dummer Edison, Molly. Tut mir leid, dass ich deinen Turm kaputt gemacht habe. Tut mir leid, dass ich dich nicht hab helfen lassen. Ein Turm? Wir wissen... Alles über... Türme. Ich hab den letzten Stein gefunden, Molly. Dann bring ihn hoch. Ich komme sofort. Das wird der beste Turm der Welt, Edison. Molly, ich muss dir etwas Wichtiges sagen. Was denn Edison? Nicht niesen. Oh-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho. Der beste Funktion für Miniamper voll. Hey, Molli-Mompitz, mein Turm ist der Beste. Hey, Molli, oh je, der stand doch so fest. Oh, danke schön. Oh. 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 Oh.